Nein, und ein Eisen. Komm, du Grusige. Haben wir im dritten Stock keine Kisten, oder? Scheiße, ich muss da noch etwas machen. Ah, warte, ich könnte schnell in der Holzkiste. So. Wo haben wir Eisen, Mann? Im zweiten Eisen. Stock hat sicher. Oder in den Öfen. In den Öfen sind Pumps voll. Ah, dürfen sagen. Mit Eisenbarren? Ja, ein Eisenbarren. Stäbli, zwei Eisenbarren machst du ein Eisenschwert. Also, warte Ein schnell. Riesenschwert. Ein Riesenschwert. So. Stirb, du grusiger Hurenhund, du. Ja. Dann was brauchen wir noch? Ein Pickel. Brauchst du auch noch einen Pickel, einen Eisenpickel, oder willst du keinen? Ja, ein Eisenpickel wäre nicht schlecht. Nein, warte, ich mach Steinpickel. Ja, Steinpickel kann ich da auch machen. Wichtig ist das Dings. Das Le Glas. Ja, voll. Das Eisenschwert, brauchst du sonst noch etwas, wenn ich gerade da oben? Weißt du was? Nimm noch ein bisschen Eisenbarren mit. Etwa 64. Also. Jetzt kommt noch. 58 Glas haben wir, langt das? Nein! Nein, Chiri. Was ist? Bist du gestorben? Nein! Was läuft? Nein! Ich glaube es nicht, ich gehe über. Was ist passiert? So ein verdammter scheiß Creeper ist reingekommen und hat auch einen Spawner kaputt gemacht. Nein, nicht im Ernst. Hey, nein, du. Die huren Viecher sind so verschissen, hey. Ja, nein, das ist jetzt hure geil. Nein. Nein. Oh, Ja, dann müssen wir es bei einem anderen Spawner in der Höhle machen, ne? Hey, Dami, nein, das schießt mich jetzt gerade an. Hey, das ist jetzt hure verschissen. Das ist jetzt hure verschissen. Das geht gar nicht. Nein, weißt du, so einen blöden hure Creeper, hey, die geben irgendwie jedes Mal auf. Ja, das ist schon so, die verdammte. Auf einmal kommt er einfach reinzulaufen, hey, und boom, oder? Wenn also das blöde hure Skelett im Weg ist, dann können weglaufen. Ja, da unten ist auch gerade eins. Ist wieder rauf. Ah, ärgerlich, ärgerlich hoch 10. Dummy! Muss ich gerade so etwas kaputt machen, was du nicht mehr kannst aufbauen, oder? Ja, das ist typisch, oder? Dummy sehe ich, ey. Nein, das ist jetzt tödlich ärgerlich. Wo bist du beim Haus? Ich bin im Haus, ja. Also warte, ich komme dort her, Mann. Wenn ich es überlebe. Ja, ich sehe dich. Ey, du Creeper, hey. Bös. Ja gut, aber die Höhle ist ja nicht weit weg von da, nicht? Und dort hat sie gerade einen Spawner bei mir. Ja, schon, aber es ist gleich verdammt schade, Dami. Ja, logisch Die ist es kannst du schade, nicht mehr aber. neu machen, die sind jetzt einfach weg. Ja, das ist ja so. Das ist hure verschissen. Hure Faschisten. Und Faschisten. Ja, ich muss etwas fressen, sonst sterbe ich und. Warte, da komm, nimm noch das Schwert. Ärgerlich, ärgerlich, ärgerlich. Ich rühre das Schwert an. Ärgerlich. Oder so angerührt. Ja, ist gut, danke. Hey, und etwas. Das hure Fressen geht mir auch auf den Sack. Ja, ehrlich. Ey. Nie hast du genug von dem Scheissdreck. Ja, weißt du, was müssen wir machen, Mann? Wir müssen Brot machen, weil Brot, das ist, weißt du, was ich meine? Ja, ist Brot, super. Brot kann ich dir schon machen, aber Brot ist scheiße, das ist das Problem. Nein, Mann, du kannst 64 Brot mitnehmen und Brot ist, das gibt so viel. Ja, nein, es gibt aber nicht so viel. Oh, man, irgendwie drei Weizen gibt ja das Brot. Ja, Weizen schon, ist ja tonnenweise, Mann. Schon. Aber Aber musst es die ganze Zeit fressen. Ja, macht gar nicht. Wenigstens dabei ist das Fleisch nicht immer dabei. Also da, komm, kannst du ein bisschen Brot haben. Also. Ja, gehen wir pennen und dann gehen wir beim Tag. Also. Damit, das ist zu ärgerlich, ey. Ja, logisch ist voll verschissen, Mann. Ja, es wird schon Tag, das kann man sicher nicht mehr. Mach mal. So, Ja. also. Auf, auf und davon. Ja. Blöde Viecher, ey. Ich habe gar nicht genau verhauen dort hinten. Was macht ihr da? Geht weg, grusiges Siechen. Gute Tintenfisch. Was machen die dort, Mann? Keine Ahnung, Mann, nur poppen, ey. Komm, du grusiges Hure. Ja, geil. Ist geil. Das sollte einen kaputten Turm darstellen. Ja. Nein, das sieht man auch mal gut, hallo. Ja, schon? Ja, voll. eh. Das sollte einen Creeper-Angriff darstellen. Okay. Also ist es eigentlich auch. Ja, aber. Ja, jetzt wieder Höhlen, ey, überall, Mann. Das ist alles das Gleiche da. Okay. Also da ist der Punkt, glaube ich. Irgendwo da ist doch gerade ein Spawner gewesen, ne? Ja, da müsste der sein. Da unten. Da. Ja, voll. Ja, machen wir es da, Monsterfallen, nicht? Ja. Hast du das Glas dabei? Ja, eh. 22, aber nur. Aber ich habe vier, also alle Öfen gefüllt mit Sand. Ja. Ja, warte, da kannst du Scheiße. Upp, Dankeschön. Voll easy. Ich mache mal den Eingang ein bisschen schöner in dem Fall. Ja, voll. Was ist da? Kann man da zumachen oder was Ja, geht ja, kannst du ja zumachen, kann man dort eigentlich die Türen reinhauen oder so. da? Also. So, machen wir halt die Hure Dings des Schlachtens da hinten rein. Die Dings des Schlachtens. Die ist eigentlich eh besser, weil nein, es langt nicht, das Uhrglas. Was haben wir da? 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Jetzt müssen wir dem von 1 hindern. Da, dann da. Ja, voll easy. Weg. Weg. Das muss ja schon ein bisschen gleichmässig sein, hä? Ja, wäre glaube ich nicht schlecht, ja. Chance. Theoretisch kannst du das Loch dort mit Cobblestone zumachen. Ja, mach ich gerade. Und einfach noch eine Holztür reinmachen oder so. Ja, eh. Dann haben wir dort einen sauberen Abschluss. Le Super. Le Super! Was anders aussehen dann. Damit, diese wäre jetzt schon fertig gewesen. Ja, geht's so schnell, oder was? Also ja. Okay. Also auch der Raum. Der eigentliche Schlachtraum. So. Und jetzt da noch. So. Die Seite. Ja, das Glas kann ich schon verhauen, wo ich. Hast du noch einen Pickel dabei? Also, Ja, meine, ja. Aha. Ah nein, ich habe noch Stein. Ja, gib mir den her. Wo bist Da unten. Du bist so ein fauler Siech, Mann. Ja, ich komme nicht. Komm, nimm ihn doch, nimm ihn doch. Ah, hast du. Pennerei. So, tipptopp. Ja, hast du etwas dabei zum Eingang, zum Türen machen? Ja, terroristisch gesehen schon. Könntest. Ja. Ich muss es überlegen. Also. Nein. Ja, so. So. Ja, komm, ich mache doch die Seite nicht zu. Da. So. So. Das spawnt jetzt kein Viech mehr, weißt du? Vorher ist da die ganze Zeit. So ein Gewichs gespawnt. So ein Geschleuder. Ah ja, hast du gewusst, seit dem Patch kann man jetzt auch Stegen umgekehrt, das wo die Tele raufknallen. Okay. Dass es ein kleines schönere Dings gibt. Weißt du, was ich meine? Nein, nicht wirklich. Ist ja gleich. Ja, aber es ist ein bisschen Führung, ne? Nein. Also. Der. Nein, dass du die Stege genau umgekehrt hast. Weißt du, wenn du jetzt zum Beispiel so wie ein Stegenhaus machst, dass die Tele genau gleich. Ja, ist ja gleich, komm, vergiss es. Einfach wie die Stegen einfach auf dem Kopf kannst machen jetzt. Ja, das habe ich schon gecheckt, aber das ist, ja, eine Führung irgendwie. Nein, nicht. Es ist nicht die Führung, es ist einfach nicht die Führung. Das ist eben höhere Baukunst, das... Ja! Das kannst du nicht verstehen. Ja, wenn du mein Hütchen siehst da, sagst du grad nicht mehr. Aha. Hey, was ist da? Wenn wir eigentlich das alles auf... weghauen, nein! Zum Glück baue ich das so dämlich. Ja. So. Hm. Wegknallen. Weg. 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 Das auch weg. Und das auch weg. Terroristisch gesehen könnte ich es jetzt schon demonstrieren. So. Ja, yeah, ich weiß es nicht. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es echt auch nicht. Soll ich Glas nehmen oder Gitterstäbe? Ich glaube, für was? Die Front mache ich Glas. Und die Gucklöcher mache ich Gitter. Hast du das Eisen mitgenommen? Ich habe Eisen dabei, ja. Gut. Also, machen wir das so. Ich tue jetzt das mal provisorisch zukleistern. Ja, soll ich es demonstrieren? Stritz. Stritz. Yeah, geil. Ich mache hier in den Ecken rein ein Tablet und ein Kistchen. Das Chest. Das Chest? Da, wir machen rein. Das frage ich mich auch schon lange. Nein, sag ich. Nein, zu lang. Hast du noch Holz? Eins, zwei Hölzli. Ja, sicher. Dann gib da Scheissdreck doch her. Ist gut, danke. So. Gut. Also mache ich bei dir da die Türen rein. He? Jupp. Und da mache ich auch eine rein. Du hast gesagt, du hast Eisen mitgenommen. Mhm. Kannst du mir das nochmal geben? Könnte ich. Hey, nein. Was läuft? Nicht. Also, mal schauen, ob ich noch weiss, wie das geht. So da. Genau. Es braucht ja hure viel Eisen. Hey. So.